Dieu vous aime. Rien n'est plus grand, rien n'est plus fort, rien n'est plus merveilleux, rien n'est plus majestueux, rien n'est plus extraordinaire que l'amour de Dieu. Lorsque Dieu a créé l'homme, il a pris de la poussière. De la poussière, il a créé l'homme. Et lorsqu'il a regardé l'homme, lorsqu'il a contemplé l'homme, il s'est arrêté et il a dit, voici ma plus belle créature. Amen. Amen. Seigneur, tinda mapolo bana parna nzambe. Du musst von Gott entsendet sein, dass du von ihm sprechen kannst. Wenn du nicht von ihm entsandt wurdest, dann schließe deinen Mund. Sonst wirst du von den Menschen sprechen. Jemand hat gehört, wenn du von Gott sprechen möchtest, dann sollst du von ihm entsandt worden. Poussé par le Saint-Esprit, durch den Heiligen Geist, liebe Geschwister, es gibt viele Worte. Doch ich schaue auf unsere Uhr. Seien wir Alléluia. Wenn wir sagen, wir haben 2 Prediger, dann werden wir heute ein Nachtgebet haben. Amen. Nein. Die Bibel sagt, dass der Geist der Propheten Alléluia. den Propheten zu erniedrigen. Selbst wenn das Wort kommt. Alléluia. Doch ich möchte nicht die Herzen der Menschen bewegen. Ich möchte nicht, dass die Leute auf die Uhr schauen. Ich möchte, dass die Menschen Alléluia. Amen. Doch ich als Kind des Hauses. Alléluia. Ich möchte aber auch etwas von Pastoren haben. Doch wenn ich nur rede, werde ich diese Gnade verpassen. Sie können mir nicht sagen, dass Lot. Hat jemand verstanden, was ich gesagt habe? Alléluia. Hat jemand mich verstanden? Das heißt, ich wollte sagen, doch ich habe auf die Uhr geschaut. Alléluia. Lieber hören wir, die von weitem kommen, die von draußen kommen, was Gott ihnen gelegt hat, das von mir. Der Geist muss sich unterordnen. Ich weiß nicht, ob mich jemand verstanden hat. Doch es gibt etwas, den Gott ohne Weiterführung, wie ich gesagt habe. Ich möchte wenn ich die öffne, Alléluia. Bandeko bauti Hollande, bauti Belgique, bamsusu bakozonga mosika esengeli bazwa tala bango akozonga. Amen. Yango nde nyonso msusu tolingaki tosala tolongoli yango mpona bolingo na nkolo. Amen. Tobeteli na Yesu Kristo maboko. Est-ce que bozali na joie ya koyoka liloba poko na lelo? Est-ce que bozali na joie ya koyamba liloba? Okoma souhaité. La parole était bien, mais le télémi. Alléluia. Les amis qu'on pousse, on part pour la mine ensemble. Ouais, ensemble, ouais, de la mokola lelo. Voilà, ton ami qu'on baigne, c'est évangéliste et Colette. Crie de joie. Maboko, maboko, maboko. Voilà le coup de la. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Que l'honneur et la gloire reviennent à notre Dieu. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout-puissant, le créateur. der Schöpfer. C'est lui mon mari. Das ist mein Ehemann.
Alléluia. Mon pasteur. Mein Pastor. Mon avocat. Mein Anwalt. Mon rédempteur. Mein Erretter. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Merci, Papa Shekina. Danke, Papa Shekina. Merci. Danke. Pour la écoute et obéissance. Für das Gehör und der Gehorsam. Merci. Vielen Dank. Pour la présence de Dieu. Für die Gegenwart Gottes. En ce lieu. In diesem Ort. Alléluia. Amen. Ehre sei dem Herrn. Dieses Thema hat mir Gott vor einem Jahr gegeben. Dort, wo es gepredigt wird, weiß ich nicht. Die Gemeinde, die ihre Türen öffnen wird, damit ich das predigen werde, kenne ich nicht. Und der Pastor, der mir die Tür öffnen wird, den kenne ich nicht. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Il y a une épouse. Denn es gibt eine Ehefrau. Pastor nicht épouse. Doch ist die Ehefrau von Christus. Halleluja. Amen. Témoignage. Ihr habt die Zeugnisse gefolgt. Es ist nicht einfach. Dass Gott. Alléluia. Est-ce que tu as comprendre? Versteht ihr mich? La fois passée que tu as deux équipes. Ich habe das letzte Mal gesagt, wir haben zweimal es ist die letzte Zeit. Doch im Fußball nennt man das Elfmeterschießen. Es gibt 10 Spieler. Die der die der Trainer selber auserwählt. Selbst wenn du gut Fußball spielst. Doch wenn es in der Zeit vom Elfmeter ist, muss der Trainer dich auswählen. Gloire au Seigneur. Wir sind in der Zeit, wo der Trainer selbst, der Herr der Herren, dass er auserwählt. Er wählt keine Frau, keinen Mann aus. Ehre sei dem Gott. Die wahren Spieler, die spielen für ihre Mannschaft. Die liegen in den Armen. Der weiß, dass wenn ich das Tor geschossen habe, dann ist, weil er mir den Pass gegeben hat. Der wird auch wissen, dass in der Position der Frau konnte ich keinen Tor. Ich musste ihm das geben. Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Gott. Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Man kann mir einen Pass geben. Und ich gebe es dir. Und du fehlst es. Alléluia. Est-ce qu'il y a une femme? Gibt es eine Frau? Ich sage nicht eine Frau wie ich im Fleisch. On parle de la femme spirituelle. Geht um die geistige Frau. Wir werden es jetzt erklären. Sie versteht mich. Doch in der Zeit des Elfmeterschießens sind sie aufgeteilt in 5. Ein Ball. Wir alle hier, wir sagen alle Jesus, Jesus. Alléluia. Man nimmt Statuen, Traditionen und und man schmiert Gold drüber. Und man nennt dich, komm und knie dich nieder. Alléluia. Est-ce qu'il y a des femmes comme des Daniel? Gibt es Frauen, wenn man mich hasst, dann ist, weil ich mich nicht erniedrige vor der Lüge. Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Gloire au Seigneur. Daniel hat gesagt, wir werden uns nicht niederknien. Bevor sie gesprochen haben, dann hat man sie verpfiffen. Halleluja. Man hat sie verpfiffen. Es gibt hier Leute, die sich nicht der Statue niederbauen. Und der König hat die Daniel gerufen. Man hat mir gesagt, dass ihr euch nicht niederkniet vor meinen Statuen.
Une chose terrible et malheureuse. Eine Sache, die schrecklich ist und auch unglücklich. Als sie das getan hat, hat er gerufen, les juges, hat er den les magistrats und auch die Obersten, les conseillers, die Berater. Gouvernement Alle seine Regierung, sein Parlament wurde gerufen. Est-ce que vous comprenez? Dans des églises, in den Gemeinden, die Traditionen haben, die werden und sagen, macht dies. Est-ce qu'il y a des Daniel dans Ist es da? Mein Leben hat ich komme aus dem Feuer. Ich gehe immer durchs Feuer, aber ich verbrenne nicht. Ehre sei dem Herrn. Es war, damit dieser König den Herrn von Daniel ehrt. Frau, kennst du deinen Wert? Wir kommen zurück zu unserem Thema. Femme. Frau. On demande à cette femme si elle connaît sa valeur. Man fragt diese Frau, kennst du deinen Wert? Femme spirituelle. Die geistige Frau. Celui qui reçoit la semence auprès de Jésus-Christ. Die Frau, die die Saat von Jesus Christus bekommt. Wie Mama Nana gesagt hat. Die reçoit la semence. Du bekommst die Saat. Tu gardes cette semence. Du bewahrst sie. Et tu produis des fruits. Und du produzierst Früchte. Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? Alléluia. Connaître. C'est un verbe. Kennen ist ein Verb. Ich wollte in die Tiefe gehen. Unsere Kinder, die kennen nicht die französische Sprache, aber die sind in den Gemeinden. Wir müssen an diese Jugend denken. Ich muss in einer Sprache sprechen, in der sie mich verstehen. Dieses System hat unsere Kinder genommen. Halleluja. Die sehen, dass ihre Eltern beten, aber es gibt keine Veränderung. Die Pastoren, die Evangelisten, die Ältesten, keine Veränderung. Die Liebe, von der gesprochen wurde, gibt es nicht. Das heißt, in den Häusern gibt es die. Alléluia. Nous devons commencer à passer tout bâtiment Wir haben das vorher schon mal gesagt. Wir werden uns noch mal treffen, um von dem Ehepaar zu sprechen. Alléluia. Je ne peux pas comprendre l'amour de Dieu si je ne comprends Ich pas kann l'amour nicht de die l'homme qui Liebe Dieu m'a Gottes donné. verstehen, wenn ich nicht die Liebe meines Mannes verstehe. Alléluia. Je ne peux pas aimer Jésus si je n'aime pas l'homme que Dieu m'a donné. Ich kann nicht Jesus lieben, wenn ich nicht den Mann liebe, den mir Gott gegeben hat. Alléluia. Tu weinst. Où est la richesse? Wo ist der Reichtum? Papa m'a dit, Christ est ma Matondo richesse. hat gesagt, Christus ist mein Reichtum. Nous devons retourner. Wir müssen zurückkehren. Alléluia. Les 5 ministères. Die 5 Dienste. Nous devons commencer à témoigner ce qui se passe dans nos familles. Wir müssen Zeugnis Alléluia. was sich in unserer Familie Ceux qui werden. voyons qui moi si le corps la papa Steph, c'est la femme Wenn ihr de Dieu. eine Alléluia. Frau, Steph hört, C'est die une eine femme Ehefrau de ist. Dieu. Er ist eine Frau Gottes. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Nous allons parler de la sémence aujourd'hui. Wir werden heute von der Saat sprechen. Moi, si faut y baka kumba kazini. Die Frau muss wissen, dass sie einen Samen hat. Pas il faut y baka la sémence. Ein Mann muss wissen, dass er Bah, die Saat hat. tu vas récolter ce que tu vas Man semer. sagt, du Alléluia. was du Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Et Jésus nous cherche à récolter ce qu'il sème. Und Jesus wird immer das ernten, was Yesu er gesät asema hat. ka sémence à ma bête. Er sät niemals schlechte Saat Mais aus. l'homme naturel peut semer une mauvaise Doch sémence. der natürliche Mensch kann eine schlechte Saat aussehen. Alléluia. On a plus parlé des femmes. Wir haben immer über Frauen gesprochen. Alléluia. Und Le diable aussi a profité na ye. der Teufel hat auch davon Donc profitiert. que tu as 5 que. Bango pe ba continue bango. Und die sind auch mit rein. Bazaka na révélation tu be balanda kaka. Wir haben keine Offenbarungen, aber sie Halleluja. sind hinterher. Siko ba mama ka ba suko ba bazuka te si libale go. Und nur die Frauen hören und die Männer nicht. Wird diese Ehe bestehen? Alléluia. Puisque pour mouma et botama. Denn damit Il faut der die semence Saat ezala.
getragen wird, muss es einen Samen gegeben haben und die Erde, die es getragen hat. Ich sage, ich habe kein Problem mit Ungläubigen. Wenn ich zu einem Ungläubigen gehe und ihn un pasteur ou un apôtre ou un évangéliste, ein Pastor, ein docteur oder ein Doktor, der von Gott ist, er erkennt seine Fehler an. Papa malamu, ein guter Vater, der sieht, es gibt keine Liebe mehr. Der weiß, Jairus hat gesehen, dass seine Tochter im Sterben lag. Wir haben uns umarmt und wir haben gebetet. Es war ein Donnerstag. Am Sonntag der Herr hat mir die Kraft gegeben. Wir haben gesagt, in der Mannschaft Gottes brauchen wir Zeugen. Wir wollen nicht sehen, dass doch er selber hat es nicht erlebt. Halleluja. Amen. Haben wir David hier gesehen? Habt ihr ihn gesehen? Halleluja. Halleluja. Oh Anna, Alléluia. Gloire au Seigneur. Wenn ich einen Namen bekommen sollte, hätte ich gesagt, ich wäre Tabitha. Mais Tabitha est Doch Tabitha ist ich bin aber ich habe die Alléluia. Gloire à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Femme, connais-tu ta valeur? Frau, kennst du deinen Wert? Je connais la valeur que le Seigneur me donne. Ich kenne den Wert, den mir Gott gegeben hat. Connaître, kennen, c'est être conscient de l'existence de quelqu'un. Das heißt, bewusst zu sein, dass jemand existiert. Être capable in der Lage zu de sein reconnaître l'identité de quelqu'un. Und die Identität eines Menschen zu erkennen. Sans équivoque. Ohne Missverständnisse. Ceux qui n'ont pas dit que moi je m'appelle Colette Wenn ich Ilaka sage, Kinwa. ich bin Colette Ilaka Kinwa, Otenga ba prendre au la Colette Ilaka. dann wirst du meine Fingerabdrücke überprüfen und du wirst Aussi passeport na ngotali au la Colette Ilaka Kinwa. wenn du meinen Est-ce que vous wirst du comprenez? auch diese Identität wiederfinden. Aucun la famille na ngotali papa na ngotali que ma fille s'appelle Colette Ilaka Kinwa. Mein Vater wird sagen, meine Tochter heißt Colette Ilaka Kinwa. Combien d'identités tout ça? Wie viele Identitäten haben wir? Ya musu inaza kunate. Im Fleisch bin ich nicht, Ya molimu. aber im Geist. Heute tanzt du für den Herrn. Morgen für die Welt bist du da. Vous êtes en train d'envoûter le peuple de Dieu. Ihr seid Alléluia. Gottes Seite zu verfluchen. Tu ne peux pas être tiède. Du kannst nicht lauwarm sein. Heute ist die Zeit, wo der Mensch sich entscheiden muss. Die Bibel sagt mir, aussi longtemps que la terre existera, solange wie die Erde bestehen wird, les jours et la der nuit, Tag, die Nacht, la semence et la moisson, die Saat und die Ernte, l'hiver et l'été, Winter und Sommer ne cesseront pas. werden nicht zu Ende gehen. Le Seigneur n'a pas dit Der Herr hat nicht gesagt, automne et Herbst printemps. oder Winter, Herbst und Frühling. Est-ce que je me fais comprendre? Habt ihr Il a mich dit verstanden? l'été et l'hiver. Er hat gesagt Sommer und Winter. Ou alors tu es dans l'équipe de Dieu, Entweder bist du in der Mannschaft ou tu es dans Gottes l'autre équipe. oder du bist in einer anderen Mannschaft. Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? La valeur c'est quoi? Was ist der Wert? Valeur est un prix. Wert ist ein Preis. Valeur Wert. est une récompense. Es ist eine Belohnung. Oyo bapesaka mutu asali compétition. Die gibt man jemanden, der einen Wettbewerb erstritten hat, Po ba honorer ye. damit man ihn ehrt. Christ apesi yo valeur. Christus hat dir einen Wert Osali gegeben. compétition. Du hast einen Wettbewerb. Mama na musui nazokende na yo. Im Fleisch gehen wir mal. Ozwi zemi. Du hast die Schwangerschaft bekommen. Alléluia. Hémorragie cardiaque. Und auch alle Krankheiten sind weg. Moi so aza marié. Die Frau, die verheiratet ist, Eza esemi.
ist eine Freude. Puis c'est une bénédiction. Denn es ist ein Segen. Moi, je suis une jeune fille. Eine Frau, die eine junge Frau ist, sie wird wahnsinnig. Soll ich abtreiben oder soll ich behalten? Moi, c'est un Numba. Eine Prostituierte, die viele Männer hat. Sie hat ein Problem. Sie muss den Vater des Kindes. Halleluja. Amen. Wenn das Kind das Gesicht seiner Mutter hat, dann hat sie ein Problem. Dieses Kind muss das Gesicht eines Vaters haben. Man sagt eine Qualität. Moral. Eine moralische, intellektuelle, eine intellektuelle professionelle und eine berufliche. Diese Frau hat, nun beginnt die Moral. Die Person, die sagt, ist nicht da. C'est ton problème. Es ist dein Problem. Du musst dich erbrechen. Einen Mann. Côté intellektuell. Und jetzt intellektuell. Il faut moi ça va te recevoir comme moi. Muss die Frau jetzt anfangen, die Kinder zu bekommen. Sie weiß nicht, wird sie ein Junge oder ein Mädchen gebären. Sie weiß nicht, wird das Kind geboren oder nicht. Andere sind in Halleluja! Versteht ihr nicht? Der Wert, den Gott dieser Frau gibt. Eine junge Frau bekommt diese Schwangerschaft. Ich werde nicht abtreiben. Selbst wenn man mich verwandeln wird. Denn es ist ein Halleluja! Ich werde gebären. Könnt ihr die Moral dieses Kindes verstehen? Halleluja. Je commençais à parler à cette fille, je ne connaissais rien d'elle. Le Saint-Esprit a mis sa parole. Gott hat mir diese Worte gegeben. Und das Kind fing an zu weinen. Sie sagt, das, was du mir sagst, das habe ich noch nie gehört. Und hat mir ihre Geschichte erzählt. Und ich habe sie umarmt und habe ihr das Wort gegeben. Sie sagt, du bist das Wasser, das mir in der Wüste gegeben wurde. Cette fille a 3 enfants maintenant. Dieses Kind hat jetzt 3 Kinder. Wenn sie mich sieht, umarmt sie mich. Welche Belohnung wird man dieser Frau geben? Hast du schon mal deine Frau in der Schwangerschaft? Hast du schon mal ihren Schmerz in der Schwangerschaft? Hast du sie mal gesehen? Warst du schon mal im Kreissaal drin? Halleluja! Aussi au côté de la salle d'accouchement, warst du schon mal im Kreissaal? On ne peut pas expliquer. Das kann man nicht erklären. On ne peut pas comprendre. Man kann es nicht verstehen. Wenn ein Kind geboren wird, das erste, was man abschneidet, ist die Nabelschnur. Und man wäscht das Kind. Man kleidet das Kind ein. Die Mutter würde nicht sagen, wenn das Kind hässlich ist. Halleluja! Es gibt keinen Weg zurück. Ich habe geheiratet. Halleluja! Gloire au Seigneur! Ehre sei Gott. Egal ob es in der Nacht kommt oder am Tag. Wenn Gott sagt, geh nun raus. Man sagt in der Welt, nimm die Zeit der Trennung, aber man nicht. Das ist die Zeit, damit der Mann betet und die Frau. Schaut, wie viele Frauen in den Frauenhäusern sind. Und die Männer haben andere Frauen. Halleluja! Vous avez entendu le témoignage de cette femme? Habt ihr das Zeugnis dieser Frau gehört? Moi, c'est dans Kinshasa, il y a sa beauté déjà. Die Frau in Kinshasa und er hat schon ein Kind Wenn bekommen. die Frau schon in Kinshasa wäre, Wenn die Frau schon in Kinshasa wäre, Halleluja! Wala ayebaki nanu te. Tango ayebaki Nzambe. Mwasi balaya. Oyi makambo papa asali. Wisst ihr, das ist der Mann, Le der Seigneur macht. a fait ça dans sa vie. Der Herr hat das Po in seinem Leben ayebaki gemacht. ke Weil er wusste, aza serviteur na ye. er ist sein Diener. Tozo ba femme connaît ta. Er sagt, Frau, kennst du deinen Si le Herrn? Seigneur a intervenu dans la vie de ses papas, c'est un témoignage fort. Der Herr eingegriffen hat in sein Leben. Vielleicht erlebt ihr das. Puisque le Seigneur savait, tant où il a Der dit Herr moi wusste, si, wenn er die Frau geschickt la hat salle, in
im Saal. In der Predigt. Sagt man unten, die Frau, die Ehe gibt es nicht. Doch, Gott im Himmel sagt, die Ehe besteht. Mein Gott ist Alléluia. Na mokili babenge mobali ya ndumba te. Mais likolo babenge épouse de Christ. Est-ce que vous comprenez? C'est que das, was die Welt beschließt, ist nicht das, was Gott für dich beschlossen hat. So, der Beweis ist, dass er Gottesdiener in dieser Gemeinde ist. Und er kennt nun den Wert seines Gottes. Denn wenn Gott in dieser Frau nicht eingegriffen hätte, dann gäbe es 4 Kinder. Wir haben 4 Kinder. Und Gott hat diese Kinder gesehen. Sie mussten geboren werden. Papa Shekina der zu einer Ehefrau Christi wird. So eine Frau. 3 ans en prison. 3 Jahre im Gefängnis. Wohin will sie gehorsam? Ich weiß nicht, warum der Herr mich so gebracht hat, aber wir werden nochmal die Bibel öffnen, bevor wir zu Ende kommen. Alléluia. Lesen wir Josua 2 vom 1. Vers. Josué, fils de Nun, envoya secrètement des victimes d'espions en disant: allez voir le pays et Jéricho. Ils partirent et entrèrent dans la maison d'une prostituée dont le nom était Rahab. Et ils y couchèrent. On dit au roi de Jéricho: voici que les Israélites sont arrivés ici cette nuit pour explorer le pays. Alors le roi de Jéricho envoya dire à Rahab: fais sortir les hommes venus chez toi, ceux qui sont entrés dans ta maison, car c'est pour explorer tous les pays qui sont venus. Und Josua, der Sohn des Nun, sandte von Schittim heimlich 2 Männer als Kundschafter aus und sagte: geht, seht euch das Land an und Jericho. Da gingen sie hin und kamen in das Haus einer Hure. Ihr Name war Rahab, und sie legten sich dort schlafen. Das wurde jedoch dem König von Jericho berichtet. Siehe, in dieser Nacht sind Männer von den Söhnen Israel hierher gekommen, um das Land zu erkunden. Da schickte der König von Jericho zu Rahab und ließ ihr sagen: gib die Männer heraus, die zu dir gekommen und in das Haus eingekehrt sind. Denn um das Land zu erkunden, sind sie gekommen. Halleluja. Das Problem war, dass sie Jericho erkunden wollten. Heute sagen wir, dieses Land ist die Erde. Ich sage, die Erde bist du und ich. Denn die Bibel sagt, du bist die Erde und wirst zurück zur Erde zurückkehren. Die Bibel sagt, er hat den Menschen durch die Erde geschaffen. Alléluia. Als man dem Mann alles gegeben hat im Garten Eden, hat man gesagt, er soll die Erde bebauen und bewahren. Alléluia. Man hat die Rippe des Mannes geschnitten und hat darauf die Frau geschaffen. Das heißt, beide sind die Erde. Das heißt, dass Papa Shekina und ich, wir sind Frauen. Habt ihr 2 Frauen gesehen, die ihr Zeugnis abgelegt haben? Das sollt ihr verstehen. Vor Gott sind wir Erde. Der Mann ist eine Erde. Und die Frau aus der Rippe, die man genommen hat, ist auch eine Erde. Als dann die Bestrafung kam, hat man gesagt, ihr seid Erde und werdet zur Erde. Mama Nana hat gesagt, aber der Geist wird in den Himmel gehen, wenn du die Ehefrau Christi warst. Nun die Erde von Jericho. Rahab bist du oder ich. Was ist die Erkundung? Das heißt, es sind heimliche Dienste. Das heißt, du gehst die Mächte des Feindes, nennt man dich Prostituierte. Ich habe das in Aachen mal gesagt.
Il y a des faux enseignants. Es gibt falsche Lehrer. Faux apôtres, faux falsche Pastoren, falsche Apostel, die gesagt haben. Und sie zerstören das Volk Gottes. Sei lieber mit Christus verheiratet, damit du die Wahrheit bekommst, die dich befreit. Diese Frau war eine Prostituierte und eine Frau, die keine Liebe. Doch als man die Kundschafter geschickt hat, der Heilige Geist hat sie in dieses Haus geführt. Alléluia! Ça n'a rien à voir avec la chair. Das hat nichts mit dem Fleisch zu tun. Moi et toi, on était des prostituées. Und ich, wir waren Prostituierte. Vous comprendre, hein? Wir hatten Vertrauen in andere Papa Dinge. Der Mann hat gesagt, obwohl ich gebetet habe, le péché a une puissance. Das heißt, die Sünde hat eine Papa, Macht. Er kam in die Gemeinde. Mais pour le Seigneur, prostitué. Doch für den Herrn war ich genauso. Mais ce jour-là, doch an diesem Tag kamen die Kundschafter. Es gibt zwei Arten von Kundschaftern. Wenn du in Lukas 20, wir gehen weiter. Halleluja. Diese Kundschafter von Gott, die kommen in das Leben der Menschen, um ihm das Leben zu geben, um ihn zu befreien. Man schaut, was besorgt diesen Mann oder diese Frau. Das heißt, diese sind hineingekommen, doch es ist etwas geschehen. Diese Frau hat empfiehlt. Halleluja! Niemand hat sich daran gestört. Keiner hat sich daran gestört. Du kannst das machen. Es gibt dir keine Frau oder du beschimpfst deinen Mann. Es gibt doch an dem Tag, wenn das Wort zu dir kommt. On ne peut pas inciter l'homme qui t'a donné de la valeur. Alléluia! Du kannst den Mann nicht beleidigen. Du kannst nicht die Frau schlagen, die dir Gott gegeben hat. Willst du, wenn du das Wort bekommst, Alléluia! wie du dann auch einen Kampf bekommst, gloire au Seigneur. Ehre sei Gott. Weißt du, wenn ein wie man ihn beschützt, Alléluia. Papa Zamba Pambola. Aber Shekina, Gott segne dich. Das, was geschehen ist, haben wir nicht gesprochen. Diese Gemeinde, Gott segnet diesen Tag zu akzeptieren. Papa Gott segne dich. Alléluia. Comprendre que ça date à maman côté ça Nzambe. Sie haben verstanden, dass es nicht das Datum von Mama Colette ist. Gott zerstört die Kalkulationen der Menschen. Oh, gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire soit rendue à l'Éternel. Il y a une femme dans cette église. Es gibt eine Frau. Il y a une femme dans le salon de notre salle. Es gibt eine Frau in diesem Saal, in der wir sind. Du wirst deinen Wert erkennen. Gott gloire soit rendue à l'Éternel. Gloire soit rendue à l'Éternel. Gloire soit rendue à l'Éternel. Tu as de la valeur. Du hast einen Wert. Maman va outil Liège, vous avez de la valeur. Bateau va outil Hollande, vous avez de la valeur. Mais le Seigneur va parler à une femme. Der Herr wird zu einer Frau sprechen. Alléluia. Amen. Wisst ihr? Ich werde zu Ende kommen mit Zeugen. Jesus Christus ging in die Gemeinde und hat gesehen, dass die Gemeinde zu einem Verein geworden ist. Und die Leute verkaufen Dinge. Oder sie trinken. Doch als er hineingekehrt ist, hat er etwas gesagt. Er hat gesagt, dieses Haus ist das Haus des Gebetes. Ce soir, ton corps heute dein est la maison de prière. Ist das Haus der Gebete.
L'église d'abord c'est toi-même. Die Gemeinde bist du Pourquoi selbst. l'église a un problème plus que votre bazar? Warum haben die Gemeinden Probleme? Alléluia. Weil die Menschen keine Ceux qui Gemeinde vous doivent sind. église. Wenn jemand eine Gemeinde ist, Ayez que mon corps est le temple du Saint-Esprit. weiß, dass sein Leib der Haus des Heiligen Geistes ist. Dann wird ihm nicht sagen, dass du dein Zehntel geben musst. Eine Frau. Eine prostituierte Frau. Wenn sie 10 Männer hat und sie fruchtbar ist, wird sie ein Kind bekommen. Am selben Tag. Sie ist fruchtbar. Dann hat sie aber 10 Männer. Wird sie nur ein Kind bekommen. Und diese Schwangerschaft wird, und dieses Kind wird von einem Mann sein. Damit er den Vater wiedererkennt, muss das Kind das Gesicht des Vaters widerspiegeln. Doch ein Mann, wenn er 10 Frauen hat, am selben Tag, alle Frauen sind fruchtbar, wird er 10 Kinder bekommen. Das heißt, Alléluia. Oh, gloire. Église est comme ta tradition, il y aura pas la paix, il n'y aura pas la joie, il n'y aura rien dans l'église. Quoi? Mais ce qui est, nous semble à juste semence à tenir à wenn Gott seine Saat in 10 Gemeinden legt. Témoignage on va la salle. Mein Zeugnis ist andere haben das auch. Alléluia. Oh, gloire. Jemand anderes hat es auch in einer anderen Gemeinde. Denn wir haben einen Mann. Gott segne dich. Alléluia. Et ça, je n'ai pas témoignage. Der Tag der l'évangélisation. Ich mache eine Evangelisation. Le Seigneur me dit les loyaux. Le séminaire voilà mon bali nous il y a de la valeur. Du hast einen Wert. Alléluia. Papa yo ayaki kotika mama na bana. Oh maman, il y a qui ah c'est bien tu connais quoi qui est Die Frau sagte, bei dieser Versammlung gab es viele Papa lobi ah na qui de bena na sa promotion. Dann kann ich auch Werbung machen. Aye ko kota l'église. Und er kam in die Gemeinde. Obali kana yego. Und er war der einzige Mann. Alléluia. Und ich suche die Männer unserer Gemeinde. Das heißt, ich arbeite nicht mehr mit der Gemeinde. Ich bin die Botschafterin. Kein Botschafter der Welt entscheidet, in welches Land er geht. Alléluia. Er hört auf die Stimme des Präsidenten. Ich wurde von dem himmlischen Präsidenten auserwählt. Alléluia. Je n'ai pas honte de témoigner. Puisque le Seigneur m'a montré qu'il aime ses papas. Denn der Herr hat mir gezeigt, dass er diesen Mann liebt. Gott hat ihn geschickt. Alléluia. Quand oiseau ça témoigne, le Seigneur me dit c'est lui qui va clôturer la Als er sein Zeugnis abgelegt hat, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Alléluia. Alléluia. Papa, si tu témoignages, papa. Tu vas clôturer la prière. C'est nommé, recommandé par ton Dieu. Das ist von Gott befohlen. Als die Welt Schlechtes über mich beschlossen hat, dass ich keine Kinder kriege, dann muss man mich zum 3. Mal operieren. Oben im Himmel. Hat man Alléluia. Alléluia. Dieses Kind muss kommen. Vos voix ne sont pas mes voix. Vos pensées ne sont pas mes pensées. Dit l'Éternel. Wenn man dich hier hasst, oben liebt man dich. Na octobre l'année passée. Im Oktober letzten. Alléluia. Papa Richard. Gott hat ihm gesagt, ma soeur, mon frère, mein Bruder, meine Schwester, épouse à Christ. sei die Ehefrau Christi.
Auch wenn man dich ins Feuer schlägt, auch wenn du in die tiefen Wasser gehst, auch wenn man dich entkleidet, dann wird er dich bekleiden. Das, was der Teufel als erstes macht, ist dich entkleiden. Man hat Josef auch die Kleider abgenommen. Man hat seinen Ruf beschädigt. Durch die Geschwister von Josef. Er ist nach Ägypten geflohen. Und die Frau von Potiphar hat ihn auch entkleidet. Und im Rücken hatte er Pickel. Im Himmel. Da hat man ihm aber eine schöne Kleidung vorbereitet. Kennst du deinen Wert? Kennst du deinen Wert? In meiner Ehe, je ne sais pas que le Saint-Esprit soit au contrôle. Dass der Heilige Geist il faut que irgendwas musst du bekommen. In meiner Ehe, bevor mein Mann kam, hatte ich 2 Erkundungen. Wir haben uns ein Jahr. Halleluja! Wir waren Bruder und Schwester. Ich habe ihn genannt. Das von mir wusste er nicht und auch ich von seinem. Alléluia. 8 mois après, 8 Monate später, die haben mich beobachtet. Man befolgt meine Schwester. Er beobachtet dich. Ich wusste nicht, dass man mich besucht. Doch man nicht nur so war. C'est mon copain. Das ist mein Alléluia. wie einige die Ehen verpassen. An den Tag, als er mein Lebenslauf vorgestellt hat. Es ist kein Spaß. Ich möchte dich zur Frau nehmen. Das ist das Papier, was du mir gegeben hast. Und ich habe gesehen, dass ich dumm war. Bis heute. Alléluia. C'est comme ça que le Seigneur m'a envoyé d'espion. So hat mir Gott 2 Kundschafter geschickt. Das, was der Mann gemacht hat, ist Fleisch. Alles, was ich getragen habe, hat er erklärt. Den Hochmut, den ich habe. Ich bin immer nur, ich habe Taxen genommen oder Autos. Und ich musste in den Bus steigen, ob ich ihn liebe. Versteht ihr mich? Und so leitet mich der Herr auf, damit ich ihm meine Liebe beweise. Kann ich wirklich schwierige Probleme haben, um einfach zu schauen, ob ich ihn verlassen werde oder nicht. Der erste Kundschafter, der kam, hat mir mein Fundament gelegt. Der zweite Kundschafter hat auf das Fundament gebaut. Und ich gehe weiter. Und der dritte war Alléluia. Wir haben nicht viel aus der Bibel gelesen, aber es ist irgendwo. In ein paar Monaten gibt es auch die Gott versteht. Gott segne euch. Est-ce que moto moko apambwami? Est-ce que moto moko apambwami? Amen. Amen. Yamana koyoka biyoka yokati. Poeto na valeur. Nur das, was dir wert gibt. Kolata bilate la dirti. Poeto na valeur. Kosala bisale la te. Poeto na valeur. Kokende pe bisika kokende pete. Poeto za valeur. Kosoki bakuto na bisika wana valeur no esili. Alors yo moko lokolo simbi valeur na yo. Pone sika lokolo ne koke. Pona makambo ni monoko ne kokoloba. Nini okokosala? Bisika nini okokokende? Nini okokomona? Das, was du sehen wirst. Poete valeur wana. Denn diesen Wert poesa spirituel.
spirituel est der différent de la geistlich physique. ist, dass Amen. Alors, bien, quand on a ce spirituel, er sagt, das, was le monde geistlich ça va ist, physiquement. das wirklich auch Je souhaite que vous physisch puissiez sehen. prospérer comme prospère l'état de vous. Amen. Toi, là, tu sais que ma âme n'a plus à prospérer. Zeigen wir, dass unsere Toi, accepter Seele le retour wohlergeht sur Kakati. und nicht nur Toi, in ça, den la Augen, nuit sauté. dass Toi, wir tu sais empfangen. que tu as la valeur et la solo. Zeigen wir, dass wir wirklich einen Wert haben. Amen. Wana baoyo bazana bayebi nzambe te. Die Gott noch Bakolanda nicht biso kennen, facilement. doch die werden uns folgen. Bakolanda biso facilement. Die werden uns folgen. Tozana tante to te abango kaka. Wir werden nicht mehr Mais die na Zeit komona biso kaka. doch uns Bakolanda biso facilement. Sie werden Et le travail sera allégé. und die Arbeit wird erleichtert. Le travail sera allégé. Die Arbeit wird erleichtert. Et l'enfer sera dépeuplé. Und die Hölle wird weniger, oder die Menschen, die in die Hölle gehen, werden weniger. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Maman Colette a le bif vraiment aidé. Wir werden zu Gott beten Alléluia. und bitten, dass er uns diesen Wert gibt. Wir werden beten, dass Gott dir den Wert gibt. Deswegen beuge deinen Kopf nach unten. Wenn du keine Wert hast, der Gott, der uns gefragt hat, dass er uns diesen Wert zeigt. Bete nun zu diesem Gott. Flehe diesen Gott an. Dass Gott, du, der du den Menschen schaffst, und du den Menschen Wert